Nein! Nein! Jo, was geht meine Freunde? Es sind wieder am Start heute mit GTA 5 Online. Und wer hätte es gedacht? Den Black Dragon LP habe ich heute mal mit dabei. Boah, der macht schon mal wieder eine normale Übergrüßung. So wie ich es gewohnt bin. Nicht so stockschwul. Ja, muss auch mal sein. Und zwar habe ich mir etwas cooles überlegt. Ihr seht es schon am Titel. Panto-Building. Also einen netten Panto-Parcours. Nein. Einfach nein. Aber ist doch geil. Nein. Du musst aber den Panto auswählen, ne? Nein. Ganz wichtig. Nein. Doch. Nein. Bist du jetzt der Nein-Sager? Nein. Oh, geil. Panto. Nein. Verdammt, das hält man nicht. Pass auf. Ich habe zwei GTA-Rennen an, ne? Und so. Fängt das schon mal geil an. Ja, ich träume mich geil. Nein. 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 Ich wollte dich nicht alleine fallen lassen. Bist mitgefallen. Nein. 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 Das war eine Dachlandung. Nein. Komm, komm, komm. Perfekt. Halt mich ja hier. Nein. Nein. Ich hasse den Panto, habe ich dir schon mal erwähnt. Anzeige ist raus. Ich bin weiter wie du. Hast du einen Punkt gekriegt? Nein. Oh, fuck, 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 fuck. Sei aber so nett, wenn du am Ziel bist. Warte bitte. Nimm mal. Okay. Alter, wie hobbylos muss man sein, um sowas zu bauen. Ich komme an den ersten Punkt nicht ran. Das war von mir reines Glück. Ich bin dagegen geknallt. Ey, was ist denn los? Ich bin schon beim vierten Checkpoint oder so. So, aber jetzt. Komm, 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 komm. Jetzt habe ich den Punkt. Wenn du den ersten hast, ist es erstmal easy. Happen. Easy, sleazy, sleazy, cheesy. Oh, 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 oh. Geht es ja hier links mit der Wand entlang. Cool, ich habe mich gerettet. Und ich fliege. Ich bin mit einem Reifen irgendwo hängen geblieben. Oh, geil. Muss mal Vollgas geben. Du bist voll der Try-Hard-Hub. Weißt du das? Nein, bin ich nicht. Das ist echt eine Beleidigung, dass du mich so nähst. Du wartest nicht auf mich. Toll, jetzt hänge ich hier fest. Wow. Ähm, nächstes Jahr. Ich warte vom Ziel auf dich. So. Ich krieg dich noch. Irgendwo wirst du noch einen Fehler machen, dann hab ich... Dann stand ich erstmal auf der Autobahn. Ich bin wieder runtergefallen. Geil. Ich darf mal ein Stück normal fahren. Straße? Mhm. Ich bin noch auf dem Gebäude. Geisterfahrer. Boah. Geisterfahrer in Action. Alter. Oh, und dann bleibt er hängen am Container. Ist klar. Ich bin in dem Komm... In dem Waggon mit dem Ralf hängen geblieben. Ja, da bin ich grad... Da bin ich... Hab ich mich aber gerettet nochmal. Hab ich einfach nach rechts gedreht. Alles nach rechts gelehre, hat das gewischt. So, jetzt bin ich... Jetzt bin ich auch... Okay, bin kurz vom Ziel. Jetzt bin ich auch, äh, hier. Autobahn. Ich bin gleich da. Autobahn. Ich warte dir. Oh, das ist aber nice. Boah. Komm mit dem Auto besser klar als du, kann das sein. Ey, ich hasse den Panto. Ist so ein Huren, so ein Auto. Hey. Entschuldigung. Ich bin schon beleidigt, dass du das sagst. Wer mag denn schon Panto? Bist du das dicken Huren so ein Auto nennst? Das tut mir jetzt schon weh. Tut mir leid. Das ist eigentlich nur noch durch die Gassen fahren. Mehr... Musst du ja nicht, ne? Darf ich? Was? Darf ich schon meins ziehen? Nein! Laufst gleich ins Ziel. Komm schon angepimmelt. Ja, ich fahr nicht ins Ziel. Keine Angst. Ja. NPCs fang an dir den Weg zu blockieren. Warte, ich fahr nicht ins Ziel. Nein! Ja! Toll, jetzt wollte ich dich noch in die Luft sprengen. Ja, f*** dich. Ja, ich bin halt ein Tag. Ich hol mir noch einen schwereren Parcours. Nur für dich. Hey, mein Auto macht sich grad selbstständig. Das wäre die ganze Zeit zurück und gegen die Wand. Ich drück gar nichts. Das macht sich selbstständig. Ja, ohne Witz. Alles klar, Freunde. Ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Obwohl das irgendwie eintönig war. Aber... Ja, ich hab ein paar Kugelkönig abgezogen. Ja, ja. Aber schaut beim netten Black Dragon vorbei. Link in der Beschreibung. Und dann sag ich, bis zum nächsten Mal. Haut's rein. Und tschau!